Liebe Kolleginnen und Kollegen, herzlich willkommen zu einem neuen Webcast der TGL und IGL, heute am 1. August 2022 aus dem FAC in Frankfurt. Mit mir zusammen Daniel Wollenberg, zugeschaltet aus Berlin. Lieber Daniel, ich grüße dich. Hi Thomas. Interessante Woche. In der letzten Woche, letzte Juliwoche, 3 Newsletter von uns sind online gegangen. Es gab einen Streik beim Boden und am Wochenende hat die VC mit überwältigender Mehrheit in einer Urabstimmung für einen Streik gestimmt. Was ist los in der Luftfahrt im Moment? Ja, ich würde mal sagen, da ist echt Druck auf dem Kessel, was die Tarifforderungen angeht. Ich glaube aber auch, dass viele einfach gefrustet sind über die Situation im Allgemeinen, wie sie in letzter Zeit lief. Und das siehst du ja gerade beim Check-in-Personal. Und die natürlich auch diese Veranstaltung oder den Streik genutzt haben, um da mal ein Zeichen zu setzen, was absolut richtig und wichtig ist, weil es kann so nicht weitergehen. Und ja, wie du schon sagst, wir hatten ja letzte Woche auch 3 Newsletter rausgegeben. Und ich möchte hier einfach nochmal ein bisschen Aufklärungsarbeit auch leisten, weil ich glaube, wir werden hier teilweise in eine Ecke gestellt, was uns gegenüber unfair ist. Es heißt ja von einigen Leuten, dass wir die Belegschaft spalten, dass wir jetzt eigene Tarifforderungen machen und dass wir uns, also wir haben uns ja auch dazu bekannt, nicht als TGL, IGL an diesem Streik teilnehmen. Und man muss hier ganz klar sagen, dass nicht wir diejenigen sind, die hier irgendwie spalten wollen oder so, sondern wir haben, es ist nun schon wirklich 3 Jahre her mindestens, wo wir eigentlich aktiv das Gespräch mit der Verdi gesucht haben. Ich war vor einigen Jahren bei Christine Behle im Büro in Berlin. Wir haben uns mal so die Gesamtsituation angeguckt, haben wirklich mal ganz offen darüber gesprochen, wo steht eine Verdi, wo steht eine TGL, IGL, wo kann man Kräfte bündeln und so. Und ich hatte eigentlich damals so ein bisschen die Hoffnung, dass wir da vielleicht schon mal so einen gemeinsamen Weg eingehen können. Und das passierte aber nicht. Es kam irgendwie ins Stocken. Man bot uns an, dass wir halt unter den Mantel der Verdi schlüpfen sollten, so ähnlich wie eine Vereinigung Luftfahrt. Und da habe ich aber gesagt, das wird nicht funktionieren, weil es gibt ja einen Grund, warum wir uns damals gegründet haben. Und das ist, was ich auch immer sage, es gibt in der Politik ja auch die Möglichkeit, Koalitionen zu machen. Also warum bitte nicht im Gewerkschaftsleben? Und man muss ja mal ganz klar sagen, das Grundgesetz gibt uns die Chance, Koalitionsfreiheit. Auch wenn das Tarifeinheitsgesetz hier und da uns ein paar Steine wieder in den Weg legt, und da gab es ja auch letztens ein neues Urteil, was wir aktuell auch noch am Prüfen sind, inwieweit uns das vielleicht nochmal an der einen oder anderen Seite beschränkt. Aber Fakt ist, wir waren offen und wir sind immer noch offen dafür, gemeinsam um diese Sache zu kämpfen. Und dieses Thema, wir spalten, das stimmt einfach nicht. Also du siehst es ja auch in den paar Tarifforderungen, die wir veröffentlicht haben, dass wir zurück wollen auf einen Tarifvertrag für alle. Weil es gab 2005 diesen neuen Manteltarifvertrag und seitdem wird halt unterschieden in die Leute, die vorher da waren und die später kamen. Und also ich habe zum Beispiel bei mir in der Schichtgruppe, ich bin der Einzige mit dem neuen Tarifvertrag, ich habe ganz andere Schichtzulagen. So, und dann muss ich halt sagen, diese Tarifverträge, die spalten uns doch viel mehr, als wie wir es tun. Wir haben in Berlin immer noch die 40-Stunden-Woche. Wir haben hier und da verschiedene Tarifverträge und da wollen wir weg von. Und warum kann man das nicht gemeinsam machen? Und wie gesagt, da nochmal die Message an die Verdi und auch an alle Verdi-Mitglieder, die uns jetzt vielleicht mal zugucken. Wir sind nach wie vor, stehen bereit zu Gesprächen und wollen hier unterstützen. Definitiv. Na ja gut, die Aussage, die ich ja gehört habe, war, man möchte erstmal auf der Betriebsebene Vertrauen schaffen und schauen, wie es dann weitergeht. Ich meine, wir sind mitten in einer riesen Auseinandersetzung. Wir wollen, und das sind wir unseren Mitgliedern gegenüber ja auch schuldig, wir wollen jetzt nicht abwarten auf einer Reservebank, ohne unsere Themen zu platzieren. Wann ist so viel Vertrauen aufgebaut, dass wir jetzt zusammen mit der Verdi was machen können? Wobei, wir reden jetzt wieder über Verdi und in die Vergangenheit. Wichtig ist ja jetzt auch ein bisschen in die Zukunft zu gucken. Was machen wir? Du hast es eben schon gesagt. Wir haben letzte Woche zum Teil eigene Tarifforderungen veröffentlicht, nicht nur an unsere Mitglieder. Wir werden heute Abend und auch morgen Abend in den Dialog mit unseren Kolleginnen und Kollegen gehen, um zu schauen, wo können wir noch schärfen, welche Sachen sind wichtig, um dann einen Gesamtforderungskatalog aufzustellen, weil die Erwartungshaltung ist einfach die, von der Reservebank runter und
jetzt aktiv werden. Und das ist der Weg, den wir im Moment einschlagen. Wobei ich wollte noch auf einen Punkt eingehen, was du gesagt hast, Daniel. Es gab ja viel, auch in der letzten Woche, Medienberichte über diesen Streik. Was mich wirklich gewundert hat, ist, dass es weniger darum ging, bei den Kollegen und Kolleginnen, die interviewt worden sind, was will ich denn jetzt oben drauf haben, sondern man stellt fest, der Frust ist so groß über das, was hier abläuft in der Luftfahrt, dass es ein riesiges Ventil für die Menschen gewesen ist, hier an diesem Streik teilzunehmen, um zu sagen, so wie es jetzt läuft, geht es einfach nicht weiter. Ich weiß nicht, wie du es mitbekommen hast, aber das ist das, was ich so aus den Pressestatements der Streikenden mitgehört habe. Ja, da gab es ja dieses tolle Video auch auf Focus, wo die eine Kollegin aus München da mal echt Dampf ablässt und so und wo sie die ganze Situation beschreibt. Da ist kein einziges Wort über die Tarifforderung. Ja, da geht es wirklich nur, wie man behandelt wird, wie das Personal runtergespart wurde die letzten Jahre und so. Und ich möchte auch gar nicht die Streikbereitschaft irgendwo schmälern oder so, aber ich glaube halt, dass an diesem Tag ganz viele Themen in einen Topf geschmissen worden sind und ja, es wurde als Ventil genutzt. Und ich finde, die Verdi hätte an der Stelle auch mal ein bisschen nach außen hin mehr kommunizieren müssen. Warum sind denn die Tarifforderungen da? Das hört sich, glaube ich, für den Außenstehenden immer ziemlich krass an. Die Lufthanseaten fordern schon wieder 9,5% Gehalt, was natürlich als Zahl erstmal sehr hoch ist. Ja, aber dass wir durch diesen Krisentarifvertrag Geld abgeben mussten, zweimal Weihnachtsgeld, einmal Urlaubsgeld, die letzte Tarifrunde nun auch schon wieder eine Weile her ist. Also wenn man es mal wirklich hart betrachtet, diese 9,5%, die fangen das nicht auf, was wir abgegeben haben in letzter Zeit. Und wenn man sich halt mit der Inflation anguckt, die ist nun mal da, das lässt sich nicht wegdiskutieren. Ja, und auch die Lufthansa ist in einer Scheißsituation im Moment und keiner weiß, was im nächsten Jahr kommt. Aber das kann nicht auf dem Rücken der Beschäftigten ausgetragen werden, dieses Thema. Und da wäre es halt auch nochmal in Richtung Verdi natürlich besser, eine breitere Front aufzustellen, um für diese Themen einfach einzustehen. Gut, wir haben uns jetzt entschieden, das Angebot steht natürlich nach wie vor. Allein mir fehlt der Glauben, gerade zu dem jetzigen Zeitpunkt, dass wir zumindest an dieser Tarifrunde aktiv mit der Verdi teilnehmen werden. Wir besinnen uns im Moment auf uns selber. Ich halte das für einen guten Weg, das zu tun. Die Mitglieder spiegeln uns auch wider, zumindest größtenteils, dass genau das richtig ist. Das will jetzt aber auch gut vorbereitet werden, denn wir werden keinen Schnellschuss machen, sondern wir werden unsere Tarifforderungen diskutieren und dann zu gegebener Zeit nach außen gehen. Genau. Heute Morgen ist ein guter Auftakt dafür. Möchtest du da noch ergänzen? Ja, nur einmal kurz, weil viele sagen, ja, jetzt macht ihr ja schon wieder nicht, ihr spielt schon wieder auf Zeit und so. Nee, wir spielen nicht auf Zeit, nicht bewusst. Es hat sich einfach im rechtlichen Rahmen haben sich Dinge geändert, das Tarifeinheitsgesetz, es gab wieder einen neuen Spruch dazu. Es sind einfach Sachen, die müssen extrem gut vorbereitet sein, weil wir haben nur noch diese eine Möglichkeit. Und wenn das Ding nicht gut vorbereitet ist und irgendwo Lücken sind, wo man uns rechtlich belangen kann, dann war es das am Ende komplett, weil wir haben definitiv die Message von der Lufthansa bekommen, sobald wir hier in Streikandrohung gehen oder sonst was, wird man uns verklagen. Und es ist keinem geholfen, wenn wir die TGL hier zerschießen an der Stelle, nur weil wir mal 1, 2 Monate nicht abwarten wollten und alle nur noch heiß auf Streik sind. Das geht nicht. Wir haben eine Verantwortung als Vorstand, einmal den Mitgliedern gegenüber und uns selber persönlich auch, weil man darf immer nicht vergessen, wir als Vorstände haften unter Umständen sogar persönlich für das, was wir hier machen. Und deswegen, also wir nehmen uns diese Zeit und da bitte ich auch um Verständnis für, weil wir haben wirklich nur noch diese eine Chance, das muss sitzen, wir müssen mit den Forderungen raus, wir müssen die Leute davon überzeugen und dann geht das auch los. Und das ist kein Hinhalten jetzt oder so und kein Rumeiern. Wir werden damit loslegen, definitiv. Ich kann euch nicht sagen, wann das der Zeitpunkt sein wird, aber wir werden es gut vorbereiten und dann geht's los. Ja, halte ich auch für den besseren Weg, das so zu tun, als wenn man Schnellschüsse macht. Allerdings, ich lasse mir auch keine Angst machen von irgendeinem Arbeitgeber, dass er uns verklagt. Das ist das normale Spielchen, was dazugehört. Wahrscheinlich werden wir uns im Gerichtssaal wiedersehen, aber auch das gehen wir gelassen an, denn alles das, was wir tun und was wir vorbereiten, lassen wir natürlich juristisch begleiten und insofern glauben wir, dass wir da auf dem richtigen Weg sind. Wichtig dabei immer ist,
wie ist die Unterstützung der Basis? Also wenn ihr hinterher nicht dahinter steht oder uns auch nicht unterstützt, kann daraus nichts erwachsen, weil ich habe bei Facebook dann auch oft gelesen, na dann macht mal. Ja, das ist schön, das tun wir jetzt auch, aber wenn, dann heißt es wir. Wir machen dann gemeinsam. Und genauso wie vor 2 Jahren vor dem vor dem LAC in Frankfurt mit 2000 Menschen, die da gewesen sind, wir brauchen dann auch die Unterstützung, weil ohne die Unterstützung bringt das alles nichts. Und wie ich das schon geschrieben habe, man kann sich jetzt nicht mit Popcorn auf die Couch setzen und zugucken, wie die anderen es machen, sondern jeder ist gefragt, da auch mitzumachen, weil das ist ganz wichtig. Es geht hier um euren Arbeitsplatz, es geht um eure Arbeitsbedingungen für die Zukunft und da ist jeder gefragt, jetzt auch zu unterstützen. Und Daniel, ich meine, die Emotionen sind ja da, ne? Die haben wir gesehen bei den Kolleginnen, die gestreikt haben. Das erleben wir in den Roadshows, wenn wir in den Hallen sind. Da ist ganz viel Emotion und man darf nicht vergessen, die Emotionen gibt es auch bei unseren Passagieren, die wir ja befördern in der Luftfahrt und dafür sind wir ja da, ob wir Techniker sind, ob wir Check-in-Personal sind, ob wir fliegendes Personal sind. Wir sind davon abhängig, dass unsere Passagiere mit uns fliegen und ehrlich gesagt, dieses Klientel unserer Passagiere ist in diesem Jahr massiv in den Hintern getreten durch die gesamte Situation, wie sie in der Luftfahrt ist. Und das ist hausgemacht, das ganze Problem. Und das ist für mich ein Managementversagen auf ganz hohem Niveau, was hier die Mitarbeiter auszutragen haben, allerdings auch unsere Passagiere. Und das sollte man dabei nicht vergessen. Genau. Daniel, ich glaube, wir werden die nächsten 2 Tage erstmal abwarten und schauen, was unsere Mitglieder uns zu sagen haben, wie sie das Ganze sehen. Ihr könnt euch heute noch anmelden unter webcast.igl.aero. Wir werden euch dann dazu fügen und ihr könnt heute Abend um 18 Uhr bis 19 Uhr und morgen ist es, glaube ich, eine Stunde eher. Ich glaube, eine Stunde eher war es. 17 bis 18 Uhr könnt ihr teilnehmen. Ganz wichtig, dass ihr mitmacht und eure Wünsche, eure Forderungen, eure Gedanken, euren Frust einfach loswerdet. Wir werden es aufnehmen und dann sicherlich sehr zeitnah wieder auf euch zukommen und sagen, wie ist der Stand der Dinge. Genau. Ich würde mal sagen, es war heute mal ein kürzerer Webcast. Ja. Aber ich glaube, es ist alles gesagt, was in der Situation jetzt gesagt werden musste. Das politische große Bild, das zeigt sich selber, da braucht man nicht sehr viel kommentieren im Moment. Und jetzt warten wir auch mal ab, was bei den Piloten jetzt rauskommt als nächstes. Und dann diese Woche sind ja auch noch die nächsten Verhandlungen zwischen Verdi und Lufthansa. Ich bin gespannt. Ja, bleibt auf jeden Fall spannend, bleibt uns gewogen. Vielen Dank fürs Zuschauen und wir halten euch auf dem Laufenden. Daniel, lieben Dank nach Berlin und euch danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Tschüss. Ciao.